Feuer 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 Meine alten Werte nicht verloren Und weil mein Opa immer sagte, schreib dir das hinter die Löffel Hab ich heute diese Sterne hinterm Ohr Alles was ich gut finde, hab ich tätowiert Der Rest entzieht sich leider meinem Interesse Und ja, ich gebe zu, manchmal kiffe ich zu viel Was bedingt, dass ich so einiges vergesse Darum schreib ich's auf, mal in schwarz, mal mit Farbe Da wo jetzt ein Herz ist, war mal ne Narbe Und da steht dein Name Ich trag ihn mit Stolz und das ist meine Art, dir zu sagen Es ist schön, dass du da bist Ich trag tausend Tattoos auf der Haut Ein Astronaut und ein Sägeblatt Alles voll und auch du stehst hier drauf Damit ich nicht vergess, für wen ich's mach Zehntausend Tattoos, die ich hab Mit Totenkopfmaske und ein Sägeblatt Alles voll und auch du hast'n Platz Damit ich nicht vergess, für wen ich's mach Ich war ganz unten und ganz oben Bin ertrunken und geflogen, hab von überall ein Souvenir Auch wenn das Blatt sich nochmal wendet Und das alles einmal endet Sag ich Hauptsache du bist hier Ich war ganz unten und ganz oben Bin ertrunken und geflogen, hab von überall ein Souvenir Auch wenn das Blatt sich nochmal wendet Und das alles einmal endet Sag ich Hauptsache du bist hier Ich mach das alles Ich trag tausend Tattoos auf der Haut Ein Astronaut und ein Sägeblatt Alles voll und auch du stehst hier drauf Damit ich nicht vergess, für wen ich's mach Zehntausend Tattoos, die ich hab Mit Totenkopfmaske und ein Sägeblatt Alles voll und auch du hast'n Platz Damit ich nicht vergess, für wen ich's mach Für dich, für dich, für dich Ich mach das alles Für dich, für dich, für dich Ich mach das alles Für dich, für dich, für dich Faschisten hören niemals auf, Faschisten zu sein Man diskutiert mit denen, nicht hat die Geschichte gezeigt Und man vertraut auch nicht auf Staat Ja gut, drei Losing Lanes, was soll ich machen? Ein bisschen viel AP, aber wir haben auch AD Was wir nicht haben, ist Frontline Wir haben halt null Frontline Okay I'm so, you would appear But let me play AD first time Fuck it My bet for hovering My champ Cool, brother I'm glad we made me play AD mid Die Frage ist, ob ich in so'n Games einfach trotzdem Zoe picken soll Wisst ihr? So, dann dodgen die halt Aber like, wenn die, like Oder schreibe ich einfach, einem Zoe OTP Pickt vielleicht nicht full AP Wenn ich Zoe habe, war schon You know what I mean? Pink Diamonds sind einige der rarsten Gems in der ganzen Welt Und es könnte nur 500 übrig sein, um uns zu discover Und ich... Sehr gut Ja, es könnte auch sein, dass es nur noch einen einzigen Schwanz aus draußen gibt Kann man ja nicht wissen Okay, wir sind Jungle Und es wird angefragt Can I mid, can I sub Ich queue Mitte Und Secondary Jungle Ich komm Jungle Und ich kann das alles nicht mehr Ich kann das wirklich alles nicht mehr Oh, Digga Kann ich bitte normale Lobbys haben? Like, jedes einzelne Game Jede einzelne... Ne, wir haben ja bis jetzt nur zwei Games gespielt Aber ich hatte acht Lobbys gefühlt schon Und alle acht Lobbys waren einfach Turbo Lost in Champ Select Like, was will Riot von mir? Was will Riot von mir? Was wollen die von mir? Könnt ihr euch bitte verpissen, Digga? Könnt ihr aufhören, mir die Loser-Squeue zu geben? Ich spiele schon Secondary-Role Dann erwarte ich wenigstens einen Main-Mitlaner zu bekommen What loophole did you exploit for years before someone found out? I grew up... What loophole did you exploit for years before someone found out? Chat irgendwer von euch? Anyone? Can I have a normal Lobby, please? Sub O-P-G-D Fast Kannst du doch eine normale Lobby haben? Eine normale Lobby will ich haben Bro Ich will eine Eine normale Lobby haben Ich will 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 eine normale Lobby haben Mein ADC macht Ghost Clans und bannt seinen Supporter weg Die picken so Ich will eine normale Lobby haben Kann ich bitte eine normale Lobby haben Eine normale Lobby Eine normale Lobby Wo es nicht in Champs vielleicht schon lost ist, Bro Ich will eine normale Lobby haben Ich will doch nur eine Lobby haben wo ich ganz normal spielen kann Warum kann ich nicht eine normale Lobby haben Ich check das nicht Ich check das einfach nicht Ich kann es nicht verstehen Was muss ich machen Um eine normale Lobby zu bekommen Ich kann das alles nicht mehr Leute Ich kann das nicht mehr Ich Ich cue direkt ab Ich warte 5 Minuten Ich Ich schreibe nicht mal selber was Ich schreibe gar nichts Ich schreibe gar nichts Die ganze Zeit schreiben die Leute irgendeine Scheiße in diese Scheiß Champs elekt Holy shit Können die bitte einfach ihre Scheiß Champions locken und das Scheiß Game spielen Heute